Hey, guten Morgen auch von meiner Seite. Ich habe mich seit Monaten auf diese Predigtserie im November gefreut. Ich weiß nicht, wie es dir ist gegangen, aber mir war die Vorfreude riesig gewesen und ich hoffe, dass wir das heute Morgen mit euch ein bisschen teilen kann. Warum? Weil das Thema Nachhaltigkeit, Ökologie, es ist genug, das ist bei mir persönlich schon seit langem ein Herzensanliegen. Und das hat verschiedene Gründe. Zum einen träume ich davon, von einer Kirche, die gesellschaftsrelevant ist und zu wichtigen Fragen Stellung bezieht und Antworten liefert. Und zum anderen ist das Thema Ökologie, Nachhaltigkeit etwas, was mir schon lange am Herzen liegt und das ich probiere, in meinem Alltag umzusetzen. Und ich muss euch ehrlich sagen, manchmal bin ich fast ein bisschen frustriert von den Kirchen. Warum? Weil ich das Gefühl hatte, dass die Kirche eigentlich viel zu wenig zu diesem Thema sagt. Und das mag verschiedene Gründe haben. Vielleicht hat man sich manchmal gedacht, dass das halt nicht so ein Thema für die Kirche ist. Dass wir von der Bibel her andere, wichtigere Sachen haben. Ich habe es sogar manchmal so erlebt, dass Menschen, die sich für das Thema Ökologie, Nachhaltigkeit interessieren und investieren, von Kirchen oder von Leuten, die in eine Gemeinde, irgendwo in eine Kirche gehen, eher so ein bisschen kritisch betrachtet werden. So im Sinn von, ja, das weisst, das ganze Zeug mit der Klimakrise, das wird ja sehr missionarisch vertreten. Und sowieso, die Kirche muss nicht immer auf jeden Hype noch aufspringen. Eben, wir haben andere Themen. Und ich habe immer schon daran geglaubt. Und das ist meine Überzeugung immer noch, dass die Kirche zu diesem Thema doch etwas zu sagen hat. Und dann habe ich angefangen zu schauen. Habe ich mal geschaut, okay, finde ich Bücher, finde ich irgendwo etwas, was schon ist geschrieben wurde zu diesem Thema. Und irgendwie habe ich nicht so wirklich viel Gescheites gefunden, hat es mir gedacht. Also habe ich mir selber einen Entschluss gefasst. Im Juni 2019, also letztes Jahr war das, wo ich mir gesagt habe, gut, wenn es nichts Schlaues gibt, dann fängst du einfach mal selber an. Also habe ich angefangen, Bücher zu lesen, ich habe die Bibel angefangen durchforschen mit diesem Blick und habe angefangen, ein Skript zusammenzustellen. Und über 1,5 Jahre ist jetzt ein Skript entstanden, das schlussendlich 30 Seiten lang geworden ist. Und gewisse Teile aus diesem Skript haben wir, oder viele Sachen, die wir herausgefunden haben, sind in dieser ganzen Predigtserie im ganzen November schon gekommen. Und heute Morgen darf ich mit euch noch das Thema Nachhaltigkeit insbesondere anschauen. Was mich besonders auch gefreut hat, als ich mich nämlich mal reinknäule in das Thema, habe ich gemerkt, dass nicht nur in der Bibel viel zu diesem Thema steht, sondern dass eben auch die Kirche bereits viele Sachen zu diesem Thema geschrieben hat. Die Enzyklika vom Laudato Si, vom aktuellen Papst Franziskus, ist nur ein so Beispiel. Und ja, klar, wenn du einmal so eine gewisse Brille anlegst und die Bibel mit einem gewissen Fokus liest, dann fallen dir vielleicht ein bisschen mehr Sachen auf. Aber lasst uns zusammen eintauchen und mal schauen, was die Bibel zu diesem Thema zu sagen hat. Weil ich glaube, es ist echt viel. Stellt euch nämlich einmal vor, wenn zum Thema Klimakrise die Kameras der Fernsehstationen nicht nur noch auf die Klimabewegung vielleicht fokussiert wären. Oder wenn Interviews nicht nur mit Klimatologen oder Biologen geführt werden, sondern was für eine Kraft hätte das zum einen für die Gesellschaft und zum anderen für die Kirche, wenn die Kirche, Theologen, Pfarrer sich zu diesem Thema würden äußern und eine biblische Perspektive hineinbringen. Ich bin überzeugt, dass da extrem viel Potenzial drin liegt. Und gerade heute Morgen, als ich daher bin gefahren, ins Studio auf dem Velo, habe ich wie gemerkt, dass Jesus zu mir sagt, hey, wenn dir die Bibel, wenn dir Theologen nicht zu diesem Thema mitreden, dann verpasst ihr einfach etwas. Und das wollen wir machen. Und mit dieser Serie haben wir mit dem angefangen und darum habe ich auch so Freude. Dann schliesslich geht es in der Klimakrise, sagen uns die Wissenschaftler, um nichts Geringeres als um das Überleben von diesem Planet. Und ich meine, wenn das mal nicht ein Thema für unsere Kirche ist. Übrigens ist es bereits auch schon passiert, dass sich die Wissenschaft und die Kirche ein bisschen hat zumindest angefangen annähern oder angefangen zusammen ins Gespräch kommen zu diesem Thema. Die Enzyklika Laudato Si vom Papst Franziskus, wo der René schon letztes Mal viel hat darüber erzählt und wo ich heute auch noch einmal kurz wieder aufgreife, die ist im Jahr 2015 erschienen. Und wo die Enzyklika erschienen ist, hat es in renommierten Wissenschaftszeitschriften wie Nature oder Science Artikel und Beiträge zu dieser Enzyklika gegeben. Also die Wissenschaftler, die Biologen haben das Werk vom Papst Franziskus aufgenommen und angefangen zu diskutieren. Und ich meine, dass Wissenschaften, insbesondere Naturwissenschaften, Diskussionsbeiträge von der Kirche begrüßen und aufnehmen, das ist durchaus eine Seltenheit. In den letzten zwei Predigten hat der René bereits mega wichtige Grundlagen gelegt, warum dass wir eine ökologische Theologie brauchen und wie dass die tief in der Bibel verankert ist. Hey, wenn du diese Predigten noch nicht gesehen hast, dann schau dir sie unbedingt noch an. Es ist nämlich alles aufeinander aufbauend, die ganze Serie im November. Du findest die Predigten direkt über unseren YouTube-Kanal. In seinen Predigten hat René sehr oft über 1. Mose, über die ersten zwei Kapitel, also über das Kapitel 1 und das Kapitel 2 predigt. Und ich werde dort gleich anknüpfen, weil in diesen zwei Kapiteln ist ein weiteres, extrem wichtiges und häufig vorgebrachtes Argument versteckt, wenn es um das Thema geht: Nachhaltigkeit, Ökologie. Wir sehen dort nämlich in den ersten zwei Kapiteln, dass Gott die ganze Schöpfung erschafft. Und die ganze Schöpfung ist in ihrer Gesamtheit sehr gut. Und der Mensch bekommt in dieser Geschichte in 1. Mose 1 einen besonderen Auftrag, einen besonderen Status. Es sind sogar zwei Aufträge, die der Mensch erhaltet. Und die zwei Aufträge, die ich jetzt als erstes darauf eingehen möchte, die heissen Herrschafts- und Gärtnerauftrag. Die zwei Begriffe sind unzertrennlich miteinander verknüpft und sie beeinflussen sich gegenseitig. Der Herrschaftsauftrag wird in der Theologie auch Dominium Terrae genannt. Und wir finden ihn in 1. Mose 1, Vers 26. Und dort steht: „Und Gott sprach: Lasst uns Menschen machen als unser Bild, uns ähnlich, und sie sollen herrschen über die Fische im Meer und über die Vögel des Himmels, über das Vieh und über die ganze Erde und über alle Kriechtiere, die sich auf der Erde regen.“ Was heisst denn der Begriff „herrschen“? Wenn wir oder wenn ich an „herrschen“ denke, dann kommt mir als Erstes so ein bisschen ein Gewaltherrscher in Sinn. Also etwas unterdrücken oder sich etwas untertan zu machen. Es ist also etwas, was ich eher so ein bisschen mit Gewaltausübung würde in Verbindung bringen. Aber überleg dir einmal. Gott erschafft die ganze Schöpfung. Alles zusammen. Er hat alles gemacht. Und jetzt kommt Gott und sagt dem Mensch: „Ich will, dass du mir jetzt hilfst. Oder ich übertrage dir sogar eine Verantwortung. Herrschst du jetzt über das, was ich mache?“ Warum ermächtigt Gott genau der Mensch dazu? Warum gibt er ihm den Auftrag vom Herrschen? Die Antwort finden wir im genau gleichen Vers, ein bisschen vor dran. Der Mensch ist im Ebenbild oder als Ebenbild von Gott geschaffen. Und wenn wir als Ebenbild von Gott geschaffen sind, dann werden wir doch wohl auch so handeln oder so probieren zu handeln wie Gott. Und Gott ist ganz bestimmt kein Gewaltherrscher mit Repression und Unterdrückung. Schon der Thomas von Aquin hat es erkannt und gesagt, dass der Mensch Partner Gottes sei und in diesem Sinn sicherlich kein Ausbeuter. Im hebräischen Urtext steht für das Verb „herrschen“ das Verb radah. Damit ist nicht das Herrschen eben im Sinn von unterdrücken, beugen oder herrschen im Sinn von eben die unterdrücken oder die Sachen gemeint. Radah meint vielmehr leiten, auf die Weide führen, zähmen. Wörter also, die zum Beispiel auch in einer Hirtenmetapher gebraucht werden. Und hier schließt sich wieder der Bogen zu Gott. Das ist nämlich sein Herrschaftsstil. Wir lesen zum Beispiel in Jesaja im Kapitel 40, im Vers 11, wo über Gott geschrieben wird: "Wie ein Hirt weidet er seine Herde. Die Lämmer sammelt er auf seinem Arm und er trägt sie an seiner Brust. Die Muttertiere leitet er." So wird der Herrschaftsstil von Gott beschrieben. So ist er, wenn er über etwas herrscht. Weil es eben darum geht, etwas zu leiten, zu führen, zu zähmen. Oder denken wir an Jesus, der von sich selber sagt: "Ich bin der gute Hirt." Wir sehen also, der Begriff Herrschen ist für uns primär eine Verantwortung. Und vielleicht echt so, dass dem Menschen ganz klar ist, wie dass man den Begriff Herrschen soll interpretieren soll, schiebt Gott noch einen zweiten Auftrag nach, der Gärtnerauftrag. Wir finden diesen Auftrag im Kapitel 2, 1. Mose 2, Vers 15. "Und Gott, der Herr, nahm den Menschen und setzte ihn in den Garten Eden, damit er ihn bebaue und bewahre." Wie um zu verhindern, dass der Mensch auf die Idee kommt, die Schöpfung sich untertan zu machen und auszubeuten und eben alles aus dieser rauszunehmen, schiebt Gott den zweiten Auftrag hinten nach. Sei wie ein Gärtner in meiner Schöpfung. Und es ist klar, dass ein Gärtner in einem Garten das Beste für seinen Garten will. Er will, dass der Garten fruchtbar ist, dass der Garten kann blühen und gedeihen. Hier sind also Begriffe wie kultivieren, beschützen, bewachen, hegen und pflegen wichtig. Es ist auch mit Arbeit verbunden. Auch hier wieder ein klarer Auftrag, der Teil davon ist, dass wir in einer Schöpfung leben, die von Gott kommt und als Ganzes sehr gut ist und Gottes Idee. Wir Menschen sind also durch diese zwei Aufträge beauftragt, Gott dabei zu helfen, dass es so bleibt, dass die Schöpfung sehr gut ist. Im Wissen darum, dass die Erde nicht ewig ist. Der Tod gehört in die jetzige Schöpfung hinein. Aber Gott ist ein Gott vom Leben. Gott will, Gott sucht immer, er ist das Leben. Dieser Aspekt eröffnet eine gewaltige Perspektive, wenn es um das Thema Nachhaltigkeit geht. Weil die Klimakrise, die läuft genau konträr zu unserem Auftrag. Also sie läuft genau gegenteilig. Denn die Klimakrise wird immer mehr Lebensgrundlagen zerstören. Ja, sie hat bereits damit angefangen. Und wenn wir nicht den Kurs ändern, sagen uns die Wissenschaftler, dann werden wir in immer größere Probleme hineinschlittern. Und es geht hier nicht nur um uns in der Schweiz, in Europa. Es geht um die globale und die ganze Weltbevölkerung auf der ganzen Erde. Wir müssen uns vor Augen führen, dass gerade die ärmeren Regionen auf dieser Welt stärker von der Klimakrise betroffen sind, weil sie weniger Ressourcen zum Überwältigen von Naturkatastrophen haben und weil sie sehr viel direkter von den klimatischen Bedingungen abhängig sind. Und auf diesen Punkt weist der Papst Franziskus in seiner Enzyklika ganz besonders darauf hin. Und er schreibt: "Es sind bereits gewisse Höchstgrenzen der Ausbeutung des Planeten überschritten worden, ohne dass wir das Problem der Armut gelöst haben." Lasst mich hier dazu ein ganz aktuelles Beispiel bringen, wo in den letzten 2 Wochen in den Medien war. Und vielleicht habt ihr es wegen der aktuellen Medienberichterstattung rund um Corona und US-Wahlen gar nicht mitbekommen. Aber in den letzten 2 Wochen haben die Zeitungen von mehreren Tropenstürmen auf der ganzen Welt berichtet. Auf den Philippinen hat zum Beispiel der Sturm Vamco, der fünfte Sturm innerhalb von einem Monat, Dutzende Tote gefordert. Und Hunderte sind obdachlos geworden oder sind in die Flucht getrieben worden. In Mittelamerika ist aktuell diese Woche und heute extrem grosse Schäden, die entstehen durch den Wirbelsturm Iota, wo über Honduras, Nicaragua, El Salvador und Panama hinwegfegt. 60'000 Menschen sind vertrieben worden und müssen in Notunterkünften leben. Klar, aktuell ist Hurricane-Saison. Hey, aber Leute, dieser Sturm, Iota, ist der 30. Sturm in diesem Jahr. Und ihr wisst vielleicht, dass man Wirbelstürme immer tut nach dem Alphabet benennen. Also der erste Sturm im Jahr ist ein A, ein B, ein C, wie sie heißen. Und das ist das erste Mal seit 15 Jahren, dass man zu wenig Buchstaben hatte im Alphabet. Und man musste auf das griechische Alphabet ausweichen. Weil der aktuelle Sturm Jota, das ist ein griechischer Buchstabe. Klimatologen sagen uns, dass es ganz klar einen Zusammenhang gibt zwischen häufigeren und krasseren Hurricanes und der Klimakrise. Weil das ist ja genau das Problem von der Klimakrise. Es geht nicht darum, dass die Erde einfach ein bisschen wärmer wird und Gletscher schmelzen und das Polareis geht weg und die Eisbären haben kein Zuhause mehr. Es geht darum, dass durch die Klimakrise extreme Wetterbedingungen immer häufiger werden verschärft werden und durch das Lebensgrundlagen zerstört werden. Weltweit bedroht die Klimakrise Leben und es geht konträr zu dem, was unser Auftrag ist. Mit Gott zusammen, wo das Leben ist, das Leben wollen zu bewahren. Und es geht sogar noch weiter. Es geht nämlich nicht nur um die Menschen, die heute und jetzt auf diesem Planeten leben, sondern es geht auch um die kommenden Generationen, die, die nach uns kommen. Man redet dabei von der sogenannten intergenerationellen Gerechtigkeit. Das scheint ein sehr zentraler Punkt zu sein, wenn es um Nachhaltigkeit geht. Und zwar nicht nur mit der Bibel. Der deutsch-amerikanische Philosoph Hans Jonas hat bereits 1979 etwas gesagt und das ist heute als ökologischer Imperativ bekannt. Handle stets so, dass die Wirkungen deiner Handlungen verträglich sind mit der Permanenz echten menschlichen Lebens auf der Erde. Wir sehen also, es geht nicht nur der Bibel, es geht nicht nur Gott darum, das Leben zu bewahren, sondern auch die Wissenschaftler, die Philosophen sind der Meinung, es ist gut, wenn wir das Leben bewahren. Hier scheinen sich die zwei also wieder einig zu sein. Und kommende Generationen, die weiterhin auf einem Planeten leben können, der lebenswürdige Umstände liefert, sind, glaube ich, ein starkes Argument dafür, warum das wir heute müssen Sachen anders machen, warum wir müssen Konsequenzen ziehen müssen. Wir können sogar noch ein bisschen weitergehen. Der Hans Jonas sagt, die Permanenz echten menschlichen Lebens. Gott sagt, die ganze Schöpfung als Ganzes ist sehr gut. Es geht nicht nur um den Menschen. Ich glaube wirklich, dass die ganze Schöpfung Gott am Herz liegt. Und auch die nächsten Generationen von dem sollen können profitieren und das sollen können erleben. Gott sorgt sich um seine Schöpfung. Er gibt den Menschen klare Aufträge und er will, dass das Leben weiterhin kann fortbestehen kann, weil er selber ist das Leben. Gott macht das an ganz konkreten Sachen fest. Und zwar finden wir die Sachen in der sogenannten Torah. Torah, das sind die ersten 5 Bücher Mose in der Bibel. Und in der Torah stehen nicht nur spannende Geschichten, die wir vielleicht aus der Sonntagsschule kennen, wie die Geschichte von Josef. Es stehen auch ganz viele Aufzählungen, Gesetze, Verordnungen dort drin. Sachen, die wir manchmal vielleicht lieber überlesen, weil sie uns nicht so spannend dünken. Aber lasst uns mal anhalten. Lasst uns die Ökologiebrille aufsetzen und schauen, sagt echt Torah etwas zum Thema Nachhaltigkeit. Und wenn wir das machen, finden wir ganz spannende Punkte. Lasst mich ein paar erwähnen. Der René hat bereits über das Sabbatjahr predigt. Wir finden es im 3. Mose, Vers 25. 6 Jahre lang haben die Israeliten ihre Felder dürfen bewirtschaften, haben dürfen säen und ernten, aber im 7. Jahr hat das Land eine Ruhepause bekommen. Gott gebietet hier am Land das Gleiche wie am Mensch, nämlich Ruhe. Archäologische Ausgrabungen weisen darauf hin, dass die Juden für ihre damalige Zeit sehr effektiv haben können Landwirtschaft betreiben. Und das unter nicht allzu extrem guten Bedingungen. Denn andere Hochkulturen zu der damaligen Zeit, wie zum Beispiel die Ägypter oder die Babylonier, die hatten riesige Flüsse gehabt, wie der Nil in Ägypten oder der Euphrat in Babylonien. Das sind mordstöhnende Flüsse, die regelmässig auch über die Ufer getreten sind und das Land überschwemmt haben. Und durch das ist der Boden immer wieder mit neuen Nährstoffen versorgt worden. Die Juden, die haben in ihrem Land den Jordan gehabt. Und der Jordan ist, verglichen mit dem Nil und dem Euphrat, ein bisschen grösserer Bach. Wir sehen also, dass die Juden unter widrigen Umständen erfolgreich haben können Landwirtschaft betreiben. Und Leute, ich glaube, das Sabbatjahr hat einen Einfluss auf das, warum die Juden das haben können. Überlegt euch nämlich mal, wenn du einen Boden nach 6 Jahren, ein Jahr lang einfach nicht bearbeiten, dann investierst du rein, dass sich der Boden regenerieren kann. Es kann sich eine neue Humusschicht aufbauen und das Auslaugen der Böden wird verlangsamt. Sprich, du investierst etwas in die Nachhaltigkeit von diesem Boden. Römische Quellen belegen, dass die Juden das wirklich auch gemacht haben, angewendet haben, das Sabbatjahr. Zumindest auf dem Land. Ein nächster Punkt finden wir im 5. Mose, Vers 22. Kapitel 22. Dort geht es darum, dass, wenn du am Wegrand ein Vogelnest mit der Mutter findest und mit Eier drin oder Jungen, dann sollst du die Mutter sein, der Zuwachs aber, die Eier, die darfst du für dich nehmen. Warum stehen diese zwei Verse in der Bibel? Vielleicht will Gott uns hier wieder an 1. Mose 1 und 2 erinnern. Wir dürfen, wir sollen aus dieser Schöpfung heraus konsumieren. Wir dürfen kultivieren. Aber wir sollen die Ressourcen, die Vogelmutter selber, die sollen wir schonen. Ich denke, dass das eine sehr sinnvolle Interpretation von diesen zwei Versen ist. In 3. Mose 19 finden wir mit in einer Aufzählung plötzlich redet der Text darüber, dass man nicht zwei Samen auf das gleiche Feld ausstreuen soll. Mit der heutigen Erkenntnis macht es ja absolut Sinn. Weil es geht darum, dass der Boden nicht auslaugt. Ich selber bin ja nicht Landwirt oder habe Agronomie studiert. Aber ich habe noch nie ein Weizenfeld gesehen, wo gleichzeitig Mais drauf wächst. Und Gott gebietet das hier seinem Volk bereits, dass sie das nicht machen sollen. Klar, das mag auch noch religiöse Bedeutungen haben, wenn es darum geht, zum Beispiel Reinheit. Aber es ist nicht von der Hand zu weisen, dass diese Verordnung von Gott eine konkrete ökologische Auswirkung auf das Ökosystem hat. Ein bisschen weiter im 3. Mose, Vers 19, finden wir etwas von den Früchten der Bäume und dass man die in den ersten 3 Jahren nicht ernten soll. Also klar, ich meine, im Garten Eden, das ist ja auch das mit dem Äpfel und so. Das ist ja logisch. Ja, Dave, ich glaube, es geht hier nicht ganz um den Garten Eden. Sorry, ich habe mehr das Gefühl, es geht um Fallobst. Wenn du nämlich die Früchte nicht erntest, dann werden sie in den ersten 3 Jahren runterfallen und sie werden dazu führen, dass sich eine Humusschicht bilden kann. Wenn das Obst dann vermodert, hast du einen besseren Boden, nährhafteren Boden und investierst langfristig in mehr nachhaltige und grössere Ernten. In 5. Mose 20 finden wir etwas über das Fällen der Bäume. Gott gebietet seinem Volk, wenn sie ihr Land einnehmen, fällt nicht einfach mal alle Bäume, macht nicht einfach mal Tabula rasa. Warum? Auch hier wieder. Du zerstörst nur eine wertvolle Ressource. Nebst den Früchten der Bäume machst du noch das Holz kaputt. Und es ist überliefert, dass andere Kulturen das zum Teil gemacht haben. Und was haben sie davon? Sie haben schlussendlich nutzloses Brachland erobert. In 3. Mose 11 finden wir etwas über die Speisevorschriften. Etwas, was wir als Christen vielleicht manchmal ein bisschen auf die Seite tun, weil wir finden, das ist für uns nicht mehr so wichtig, weil wir wissen, was Jesus darüber gesagt hat, oder nicht das, was im Menschen reingeht, macht ihn unrein, sondern das, was aus ihm rauskommt. Aber wenn wir die Speisevorschriften mal anschauen, die sind ja, die Torah, die ist an das Volk Israel als Nomadenvolk in der Wüste auf dem Weg ins Land Kanaan ursprünglich geschrieben worden. Und dann machen die Speisevorschriften plötzlich Sinn. Wenn wir nämlich zum Beispiel schauen, welche Vögel dass man nicht essen soll, dann sind das Vögel, die als Gesundheitspolizei fungieren. Also der Adler, der Geier, der Falken, Krähen. All diese Vögel sind Vögel, die das Aas werden verwerten. Ein bisschen später finden wir etwas über die Nagetiere. Mäuse und Ratten sollen die Juden nicht essen. Wir wissen zum Beispiel von der Pest, dass sie über die Ratten auf den Menschen ist übertragen wurde. Wenn jetzt also Gott hier seinem Volk gebietet, dass sie genau die Tiere, Vögel und Nagetiere nicht sollen essen sollen, dann kann es doch sein, dass Gott hier einfach will, dass sich der Mensch nicht mit etwas ansteckt, die potenziell lebensbedrohlich werden für ihn. Es macht Sinn, dass man die Tiere nicht isst. Und übrigens, aasfressende Tiere tun das Aas fachgerecht entsorgen. Wir haben letzte Woche schon gehört, Jesus findet Food Waste nicht so cool. Wir sehen so hier, es hat alles irgendwo seine Verwertungsmöglichkeiten. Hey Leute, all diese Sachen fallen nicht nur Theologen auf, sie fallen auch Biologen auf. Ein Buch, das ich gelesen habe, heisst «Am Anfang war die Ökologie. Naturverständnis im Alten Testament». Und es ist von einem Biologen geschrieben, der Alois Hüttermann heisst. Und er kommt zum Schluss: «Zumindest haben wir keine andere Kultur gefunden, die unter so widrigen Umständen gut wirtschaften und ihr Überleben sichern konnte.» Gott ist der Schöpfer von dieser Welt. Und als Schöpfer gibt er uns eine Mitverantwortung, den Fortbestand vom Leben auf dieser Welt können zu sichern. Und er teilt das Wissen mit den Menschen. Die Bibel redet selber davon, dass der Salomo zum Beispiel, und er gilt ja als grosser Prototyp, als Beispiel von der Weisheit, sagt die Bibel in 1. Könige 5, Vers 13 und 14, dass der Salomo ein herausragendes Wissen im Bereich Flora und Fauna, also Pflanzen- und Tierwelt, hatte. Hey, lasst mich landen, lasst mich das mal so ein bisschen runterzubrechen, was heisst das für uns? Ich glaube, dass Nachhaltigkeit ein Thema ist, das tief in der Bibel verwurzelt ist. Wir haben mit dem Gärtner- und Herrschaftsauftrag eine Mitverantwortung an dieser Schöpfung. Wenn Gott selber in seinem Wort, in der Torah, so klare Anweisungen gibt, die in die Nachhaltigkeit investieren, weil er immer das Leben will, weil er das Leben ist, dann scheint es mir, ist es unsere Pflicht, dass wir uns auch für den Fortbestand vom Leben einsetzen. Jeder von uns ist in diese Pflicht hineingenommen. Und ja, die Bibel sagt nichts zum Thema Flugmeilen, Recycling oder CO2-Ausstoß. Und ich glaube, es ist auch ziemlich offensichtlich, warum das so ist. Aber wenn wir die Brille von der Ökologie und Nachhaltigkeit anschauen und uns die Themen von heute mit dieser Brille anschauen, müssen wir uns fragen, was sagt die Bibel dazu? Wir werden nächste Woche im Livestream exemplarisch mit zwei Personen hier im Studio diskutieren, was das ganz konkret in ihrem Leben für Auswirkungen hat, nachhaltig zu leben. Ich will heute Morgen bewusst nicht eine Moralkeule schwingen. Ich glaube, dass die Bibel uns einlädt, uns für Nachhaltigkeit im Sinn von das Leben erhalten einzusetzen. Ich habe am Anfang erwähnt, dass ich glaube, dass die Kirchen in diesem Thema mitreden sollten. Und je mehr dass ich mir es überlege, umso mehr bin ich davon überzeugt. Weil, wenn wir das als Kirche machen, dann merken wir, dass wir von einer anderen Sichtweise herkommen. Wir kommen von der frohen Botschaft, vom Evangelium her. Wir setzen uns vor den Fortbestand vom Leben ein. Nicht, weil wir Angst haben vor dem drohenden Ende, sondern weil wir wissen, dass unser Gott uns das gebietet. Er ist und er will das Leben. Und es ist unser Auftrag, dass wir mit ihm zusammen schauen, dass das Leben weitergehen kann. Nicht nur für uns hier, sondern für die ganze Welt. Für alle Bevölkerungsschichten. Auch für die Armen. Vielleicht für die gerade ganz besonders. Weil sie leiden mehr, als wir es tun. Und für die nächsten Generationen. Wenn wir uns die Aufträge aus 1. Mose 1 und 2, Gärtner- und Herrschaftsauftrag, zu Herzen nehmen, dann haben wir ähnliche Ziele wie Politik oder Klimabewegung. Aber eben mit einer frohen Botschaft. Stellt euch vor, wenn Kirche und Christen anfangen, diese Ebene von Nachhaltigkeit und Ökologie in die Diskussion einzubringen, was da für ein Segen drauf liegt. Wir als Vineyard, wir glauben daran, dass Gott nicht nur durch die Bibel, sondern immer auch wieder direkt zu uns redet. Und da wollen wir jetzt in eine Zeit hineingehen, wo wir hören wollen, was er sagt. Ich habe probiert darzulegen, wie ich es interpretiere, was die Bibel zu diesem Thema sagt. Und ich lade dich jetzt ein, dass du selber vor Gott kommst und auf ihn hörst, was er dir heute Morgen möchte sagen.